Jage die Ängste fort und die Angst vor den Ängsten. Für die paar Jahre wird wohl alles noch reichen, das Brot im Kasten und der Anzug im Schrank. Sage nicht, mein, es ist dir alles geliehen. Lebe auf Zeit und sieh, wie wenig du brauchst, richte dich ein und halte den Koffer bereit. Es ist wahr, was sie sagen, was kommen muss, kommt. Geh dem Leid nicht entgegen und ist es da, dann sieh ihm still ins Gesicht. Es ist vergänglich, wie Glück. Erwarte nichts und behüte, besorg dein Geheimnis. Auch der Bruder verrät, geht es um dich oder ihn. Deinen eigenen Schatten nimm zum Weggefährten. Fege deine Stube wohl und tausche den Gruß mit dem Nachbarn. Flicke heiter den Zaun und auch die Glocke am Tor. Die Wunde aber in dir, halte wach unter dem Dach im Einstweilen. Zerreiß deine Pläne, sei klug und halte dich an Wunder. Sie sind schon lange verzeichnet im großen Plan. Jage die Ängste fort und die Angst vor den Ängsten.